Ist doch auch schön, wenn man die neue Kamera kannst auspacken, oder? Ja, absolut. Gut, du darfst sicher sonst weiterhin Kameras auspacken. Ah, auch nicht mehr so oft. Wir überspringen das ganze Material ein bisschen, bis auf etwas, weil heute ist ja häufig das Ladegerät nicht mehr dabei, was ja voll gut ist. Und hier ist jetzt speziell so ein bisschen, dass Dual Charger dabei ist. Das ist sehr unüblich. Ja, eigentlich hast du gar keinen Charger mehr mit dabei. Genau. Und Oh. hast du jetzt auch zwei Batterien dabei? Nein, du hast eine Batterie dabei. Also wir schauen hier noch kurz rein. Oh, HDMI-Manschette, würde ich sagen. Schlussendlich auch etwas, was man sonst müsste kaufen. Und ich nehme an, den Strap. Und den brauchen wir dann eh nicht kompatibel mit alten Geräten, aber dafür sehr viel Leistung. Ja, irgendwann hätte es müssen kommen. Sony Alpha 7R6. Hey, Griff ist mega nice. Und das wirklich etwas ist, was sehr, sehr cool ist, ist das Display, das in einfach jede Richtung kannst drehen. Du siehst nicht wirklich irgendwelche Lüftungsschlitze. Nee, du hast Da an bin der ich gespannt, Seite wie lange vielleicht das sie minimal was, aber das ist, glaube ich, eher Mikrofon sogar. Ja, ich bin gespannt, wie lange das sie hat, wenn man dann wirklich in 8K am Filmen ist. Speicherkarte? Zwei SD-Karten oder zwei CF Express Typ A-Karten, so wie sie eigentlich auch schon der Vorgänger hatte. Sehr nice, sehr nice. Also sehr, sehr ähnlich wie die A7 V eigentlich. Genau. Du hast bloß noch hier noch eine schöne Leuchte, dass du weißt, wenn du aufzeichnest. Und worüber auch viele reden, ist halt der neue Button für die Tastenbeleuchtung. Ah Ich ja, finde es super interessant, ich habe es schon gesehen und eigentlich gar nicht so blöd. Ja, finde ich auch gäbig. Bin gespannt, wie oft sie es brauchen. Hey, nice, welches Objektiv würdest du jetzt als Erstes dran tun? Das 50-150. Hey, merci viel, viel mal, Max. Immer gerne, viel Spaß Und dir. bis dann. Bis dann. Ciao.